Hallo Leute und herzlich willkommen zu Prototype. Wir sind jetzt gerade da, beziehungsweise in der letzten Folge sind wir dort unten gewesen, aber jetzt sind wir da oben. Und zwar aus dem Grund, ich habe einen Speicherplatz gehabt, haben wir noch vorne anfangen und ja, es tut Missionen nicht speichern und ja, so. Ich muss zuerst wieder mal in die Steuerung reinkommen. Und es wäre nett, wenn keine Cutscene käme, wenn ich grad. Ja. Okay, tot. Nehmen wir mal dich. Weil es cool ist, wir können jetzt die Dinger in Besitz nehmen, solange sie uns nicht mit einer Rakete abschiessen. Ja, tut mir leid. Schön. So, und jetzt tun wir zuerst mal dich, weil es ist schon eine Rakete. Ah, das ist eine Rakete, okay. Nice. So, was haben wir noch? Okay. Wir müssen das Militär davon abhalten, Dana zu schnappen. Und darum fahren wir jetzt mal mit dem Panzer durch die Gegend rum. Because Panzer are awesome. Leider kann ich nicht schneller, soweit ich weiß. Aber egal. Wo sind denn die? Wo sind denn die? Die sind dort hinten. Die sind sich am Verstecken. Wo haben wir's? Da, tun wir zuerst mal die dort oben, weil die bewegen sich schon schnell. Ja, okay, vielleicht hätte ich nicht das gebraucht. So. Und jetzt kommen die dran. Tot, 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 tot. Also am Anfang muss ich echt sagen, Panzer sind noch ein bisschen OP. Also wenn man sie selber fährt. Im weiteren Verlauf vom Spiel sind sie noch eine OP, wenn sie andere fahren, finde ich. Aber naja, das ist wieder eine andere Sache. Denn, oh mein Gott, wir verlieren ziemlich viel Leben. Okay, gehen wir mal zum nächsten. Möglichst ohne zu sterben. Vielleicht wär's die noch einmal noch der Panzer, weil, ja, ich sterbe nicht gerne in einem Panzer. Also wir sterben nicht, wenn der Panzer in die Luft geht, aber wir bekommen schon ein bisschen Schaden. Und da wäre tendenziell ein bisschen schlechter. Sagen wir es so. Okay, wo müssen wir hin? Rauf und dann rechts. Und rechts. Sorry, dass ich mich nicht an alle Verkehrsregeln halte. Und auch nicht an die Ampel und so. Welche Ampel? Ich sehe keine Ampel. Gut, dort sind da. Letztes Mal, als ich noch die Mission fertig machen wollte, was aber nicht in die Folge reingepasst hat, bin ich da gewesen. Habe nochmal den platt gemacht gehabt. Und dann habe ich rechts unten geschaut, wo normalerweise meine Fraps Anzeige ist, und ist gestanden, bö, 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 gelb, du hast keinen Speicherplatz mehr. Also es ist nicht gestanden, du hast keinen Speicherplatz mehr. Aber es steht einmal, wo ist jetzt der? Ah, da. Ja, da meine ich. Aber jetzt nehmen wir jetzt einfach die zweite Panzer. Weil meine Reaktionsgeschwindigkeit so groß ist, dass ich nicht reagiert habe, dass er mich nicht abschießen. Egal, jetzt haben wir wieder Raketen und Dingsbums und überhaupt. So. Zuerst, ich kümmere mich jetzt mal nicht um die scheiß Helis, oder? Vielleicht sollte ich schon. Wo sind's? Da. Also. Tot. Yes. Komm schon. Wo bist du? Da. Und tot. Yes. Gut. Oh, vielleicht ja. So, und jetzt gehen wir zum. Ich hoffe, das ist der letzte. Sechs Raketen, allein, ich glaube, für zwei Panzer. Und dann retten wir Dana. Dana ist. Ah. Ja, das ist schön, dass neue Upgrades verfügbar sind. Gut. Wir gehen weiter, weil wir brauchen im Moment keine Upgrades, außer wir hätten eins für einen Panzer, aber ich glaube, da haben wir im Moment noch nicht. Ah! Wie steige ich aus? Aussteigen? Kann ich aussteigen? Irgendwie, hä? Ah, vielleicht muss ich draufbleiben. Ja, genau, ich muss draufbleiben. Ja, da habe ich irgendwie nicht ganz so aufgepasst. Ah, ja, ich weiß, was ich mit dem Typ muss machen. Ich muss den nie und verspeisen, weil das ist das Web of Reach. First Lieutenant Nathan Talbot. I want a curtain of men in armor up the moment the call comes in. Overflights on the rivers are ready to pick off ships trying to cross. Bridges are wired and blocked by armor. Once we're primed, nothing unsanctioned gets on or off the island. Ja. Ausser ein gewisser. Peinlich, ich weiß nicht, wie unser Typ heißt. Alex Mercer. Genau, weil wir kommen überall durch. So, jetzt haben wir da auch gemacht. Ich tue mal nebenbei so noch die Web of Creech mitnehmen, weil, keine Ahnung, damit das Spiel ein bisschen mehr Sinn ergibt, weil da kommt einfach Background Story und ich bin ziemlich fixiert auf die Story meistens. Ich meine, gut, die Mechaniken, zum Beispiel jetzt da im Kämpfen und so, sind auch wichtig, logisch, aber die Story ist für mich meistens das Wichtigste. Nicht nur in RPGs, auch in anderen, darum finde ich die meisten Shooter, die heutzutage so vom Markt sind, auch nicht so prickelnd, weil sie einfach eine scheiß Singleplayer-Kampagne haben. Aber ja, Multiplayer ist ja viel wichtiger. Egal, das gehört jetzt nicht in das Spiel, ne? Aber übrigens, haben da schon mal Beton, so Beton, Metallpfosten gesehen, die kaum kaputt gehen? Da haben wir sie gehabt. Dort hinten. Ich würde gerne mehr Gas geben, aber das geht leider nicht. Sorry. Aber ich finde es schön, wie das Blut immer rumspritzt. Ist ja gar nicht übertrieben oder so. Und das. What the fuck, was ist jetzt mit dem Auto passiert? Hallo? Ich will nicht wegfahren, ich fahre geradeaus. Weißt du, wenn ich wegfahre, passiert genau das. Da kann ich auch nicht dafür. Weißt du, ich will nicht einfach unter mich drunter fahren. Seht ihr? Es ist wirklich schlimm mit euch. Hätten ja alle so Selbstmordgedanken. Schon wieder, siehst du das? Das ist ja nicht normal. Also wirklich. So. Sega. Wup, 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 wup. Ah nein, da kommt Rakete ins Spiel. Ist der tot? Der ist noch gar nicht. Da kannst du nochmal zwei verträgen, habe ich das Gefühl. So. Stirbst du? Stirb. Hallo? Danke. Oh. Wieso habe ich hinter mir Zeug, wo ich nicht will? Oh, wer kommt jetzt die? Okay. Hier geht mal kaputt und unser Panzer ist auch nicht mehr so ganz, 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 ganz. So ganz, ganz. Wisst ihr da? Einfach so ganz, ganz. Ah, ganz! Für die, die den Manga kennen. Ja, hat schon ein bisschen was. Habe ich grad neuerdings angefangen zu lesen. Weil ich einfach zu wenig Zeit für die verfilmte Version habe. Wohin muss ich? Wohin muss ich? Muss ich? Ups, muss ich den Safe House? Ich weiß nicht, ob ich jetzt muss verteidigen oder ob ich zu ihr soll. Ich gehe mal zu ihr, verteidigen kann ich immer noch. Weil mein Panzer ist auch nicht mehr so ganz. Ja, hey Dana. Ich denke, ich muss sie verteidigen, hä? Okay, let's do it. Oh wow, ein Heli. Dankeschön. Da brauche ich jetzt gerade. So, ich kann ich nochmal einen. Oh. Drei Abschleppwege, was schlepp. Noch mehr! Also ich glaube, die haben ein bisschen zu wenig Geld gehabt für einen Haufen Abschleppwege, Sprites oder verschiedene Autos-Sprites wenigstens. Also wenn das noch Sprites heißt. Ich weiß gar nicht, wie heißt das mit 3D? Skins? Skins, genau so heißt er. Verdammt. Ja, ich bin ein bisschen verwirrt, wenn ihr gemerkt habt. Kann ich dich. Weißt du? Schon krass, wie krass. Ist krass wie krass, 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 krass. Hauptsache krass. Nee, komm schon. Ist auch krass, wie stark. Aua! Zum Glück macht mir das Zeug in Cutscenes nichts. Ist auch krass, wie stark so eine MG auf so einem Panzer ist. Ist fast stärker als eine Rakete. Oder die anderen sind einfach voll schwach. Oh. Kommt. Los. Ja, ich sehe noch nicht ganz. Könnt ihr bitte ein bisschen wegfliegen? Also so, dass ich euch abschiessen kann. Am besten. Danke. Tot und tot. Dankeschön. Strike Team destroyed. Gehen wir mal in die andere Richtung. Because of. Mir fällt gar nicht, wie es heißt. Gegner. Er hat echt irgendeinen komischen Namen. Irgendwelche Invader-Teams oder was auch immer. Space Invaders. Ah, Leute, lernt doch der Scheiß mal. Ich hab eh keine Chance. Du jetzt erstmal tot, dann du tot. Tot? Oder so. So, tot. A Patrol! Ja, genau, das Wort habe ich gesucht. Also, eigentlich ist mir nicht mal auf der Zunge gelegen, aber ich habe da Wort gesucht. Bin ich. Es könnte sein, dass wir wegen dem jetzt die Mission verlieren, aber das muss jetzt einfach sein. Hey, du. Pam! In your face! First Light John Chen. John Chen. What's the situation with Mercer? The subject is wanted in connection with treasonous activities against the United States and our allies. As of last night, Alex Mercer is the number one terrorist threat in the United States. Hätte es nicht auch mal einen Film gegeben, wo geheißen hat, The Terrorist Number One oder irgend sowas? Oder Staatsfeind Nummer 1, genau so hat er auf Deutsch geheißen. Aber ich habe ihn nie gesehen, also für alle, die sagen, oh, ich gar nicht mit dem Spiel zu tun. Sorry, ich habe den Film nie gesehen. Ich kenne nur den Titel. Von Haufen Film kenne ich nur den Titel, muss ich beschämt zugeben. Auch von Bahnen, die ich unbedingt wollte schauen. Zum Beispiel Pacific Rim. Ja, da muss ich noch nachholen. Aber da ist jetzt schon lange schon im Kino mal gewesen. Ah fuck, ich kenn die nicht. Dass jetzt der sicher bald einmal im Fernsehen kommt. Und von dem her, ja. Oh wow, Leute, ganz ruhig. Okay, alles ist gut. Bist du tot? Du bist tot. Nice. Mission complete. Awesome. Wir haben 35, 32.000 Experience bekommen. Das ist gut. Können wir gerade mal noch ein paar Upgrades. Aua! Kaufen. Everything was getting worse. There were outbreaks across the city. There were hunters now, thanks to Green. Blackwatch quarantined the island. It became clear to me that McMullen, Gentek's director of research, had linked us all together. He worked for Blackwatch. He had studied Green. Karen and I had worked for him, before. He knew who I was and maybe what had happened to me. I thought, when I find McMullen, I find myself. Well, what did he tell you? McMullen? Lots of things. Some of them even true. And then? Then? Well, then he died. Das ist ja so eine seltene Todesart. Ja, Tod ist eine seltene Todesart. Sollte man schauen, also sollte man drüber nachdenken, was ich sage, bevor ich es sage. Okay, was wir machen? Mission Acquisition. In the web. Go to Dana Safe House schon wieder. Wir starten eigentlich immer an dem Ecke da, was irgendwie schon ein bisschen lustig. Was soll ich wieder sagen? Genau, der sobald stirbt, ist ja so eine seltene Erscheinung in dem Spiel. A network of detectors. If they can track me, they can track Dana. Immer, immer noch. Ah Gott. Okay. Hey. Ah, warte mal. Da nehmen wir. Da nehmen wir. So. Tot. Tot. Tot, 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 tot. Da. Okay. Der nächste ist der. Vielleicht sollte ich den Heli schnappen, aber ich weiß gar nicht, ob wir das schon können. Ich glaube noch nicht. Bin mir aber nicht ganz sicher. Vielleicht haben wir es schon gemacht und ich habe es schon wieder vergessen. Was ja so selten vorkommt, dass ich irgendwas vergesse in einem Spiel. Warte. Hey! Tot. Ups. Das ist mal der töten. Nur weil ihr auf mich schießt, heisst das ja nicht, dass ich Angst vor ihm muss haben. Du gibst mir mal ein bisschen Leben, theoretisch. Ja, okay, dann tun wir halt den Dingsbums. Oh. Aber bevor wir Dingsbums, tun wir erstmal da Dingsbums. Erstaunlich, in dieser Folge sind 3 von diesen Huren Web of Treach. Wow, willst du mich verarschen? Okay. Ja, danke. Du, dankeschön. Dr. John Tides. Oder, ja. What do you think goes on in her head? Nothing. Her brain was fried by the virus. She seems... Yeah. It seems like she's waiting for something. Scheinbar schon, ja. Sie hat auf uns gewartet. So. Oh Gott, wenn wir all die Detektoren kaputt schlagen. Ich würde sagen, das kommt in der nächsten Folge. Aber zuerst müssen wir jetzt noch den kurz schnappen. Jetzt! Hörst du? Komm da hin. Danke. So. Und nach dem beende ich mal die Folge. Bis zum nächsten Mal. Zeus's memory problem might be an advantage we can use. Familiar people, objects, places. These seem to restore memories to Zeus. This restoration is painful. It can hurt Zeus? During these moments, Zeus is vulnerable. The more we know about it, and the less it can discover, the better off we are. We can also get creative. We can lie.